Gut, da sind wir auch wieder. Jawohl. Na dann holen wir doch Lestrade ab. Ja, genau. Inspector, I believe that Martin Hamish is guilty of the murder of Montague Dunn. Aha! I knew it. I'll send the lads around to arrest him. Very good. I shall wait to hear from you. Ja, das waren noch Zeiten, wo man einfach zur Polizei gehen konnte und sagte, er ist der Mörder und dann wurde er verhaftet. Ja, wer zweifelt schon an einem Sherlock Holmes? Matze. Auch wieder wahr. Ja, zumindest sollte man hoffen, dass Lestrade das nicht bei jedem macht, der in sein Büro kommt. Bestimmt würde er sich jetzt mit Händen und Füßen wehren. I came here as quickly as I could. Martin Hamish is in the large glass house. There's no need to hurry. Okay. Was ist passiert? Jetzt bin ich gespannt, was hier noch passiert. Großen Gewächshaus. Oh! Holmes, my God! Yes, we found him like that. Our messing around with the ventilation system didn't go unnoticed. Mr. Hamish realized that we knew. Inspector, could you arrange the body, please? I should like to examine it. Da haben wir wohl falsch gelegen. Meinst du? Oh. Das sieht aber seltsam aus. The mark around the neck is very visible. He died instantly. Okay. Brief. Mein Leben ist mittlerweile die Hölle. Es ist nicht zu ertragen. Dann hat es verdient zu sterben. Aber ich kann es mir nicht verzeihen, dass sein Blut an meinen Händen klebt. Wir von der Familie Hamish sind immer Opfer unserer Umstände geworden und ich selbst will da keine Ausnahme. Ich muss für meine Sünde büßen und das werde ich hier und jetzt tun. Leben wohl. Wow. Okay. Also lagen wir richtig, nicht falsch. Oh. Irgendwas stimmt da nicht. Holmes, his left shoe is unique. This anomaly is often a characteristic of... A club foot. Bravo, Watson. That is the key element of this case. Ah. Da bin ich ja jetzt gespannt. Ja, ich auch. Handelte Hamish alleine? Martin Hamish konnte aufgrund der Tibia-Torsion in seinem Klumpfuß nicht rennen. Von daher sollten wir herausfinden, ob er genug Zeit gehabt hätte, die Tür zum Kolonialhaus abzuschließen und das Belüftungssystem zu aktivieren. Hat er vielleicht einen Komplizen? Also waren sie doch gemeinsam. Mit Lestrade reden, okay. Ja, ich vermute Miss White, denn ich glaube nicht, dass Albert ihm beim Mord an seinen Vater geholfen hätte. Something about this rings very oddly. Why do you say that, Mr. Holmes? Why? Because of Mr. Hamish's club foot. Oh, I deserve to be kicked from here to Charing Cross. I should have noticed it. But, Mr. Holmes, I can't see why. No, I don't suppose you do. You must recall that Mr. Dunn was locked inside the Colonial Collection Room by the murderer. If it was Mr. Hamish, he would have had to run up to his workplace to trigger the fan situated above it, taking into consideration the condition of his foot. Well, it is still possible. Perhaps, but it is rather strange that such a person as Mr. Hamish decided to base his plan on the speed of his gait. You mean to say that somebody helped him? So the suicide is questionable? Correct. Mr. Hamish accuses only himself in his letter, and so the investigation stops. Possibly an accomplice, then? That idea had not occurred to me, Mr. Holmes. I have another idea, Inspector. Thanks to the testimony that we have collected, we are able to rebuild the events as they took place that day. With a timeline, such as we did in the Jack the Ripper case. Precisely. The map at the entrance of Kew Gardens should help us with our timeline.
Ja, dann wollen wir doch mal Let was. us analyze the facts and statements, Yep. so that we may recreate the events of that morning. Okay. Martin, Hamish und Montague Dunn trafen sich gegen 9:30 mit Albert im Saathaus. Martin, Hamish trafen sich gegen 9:30 im Saathaus. Im Hinterhof. Kehrt vom Gespräch bis weit zurück. Das Wüstenhaus. Okay. Dann war das doch richtig. Circa 20 vor 10 ging Hamish und Montague dann in den Hinterhof. Das hatten wir doch auch schon hier angeschaut. Circa 20 vor 10, das wäre dann das. Genau. Nach 10 Minuten setzte dann seine Expedition fort und betrat das Wüstenhaus. Martin Hamish hat um 10 Uhr eine Unterredung mit Miss White. Miss White hielt sich bis 10:40 Uhr im Labor auf, als sie dann schließlich Hamish und Albert im Seerosenhaus sah und sich zu ihnen gesellte. Also 10:40 Uhr dann. Das wäre hier. Hamish lief sofort zu Albert, als er sah, dass das Montague dann nicht gut ging. Das war gegen 10:30. Dann wird vergiftet. Albert hielt sich den ganzen Morgen im Saathaus auf. Um 10:10 sah, wie Hamish von seinem Gespräch mit Miss White zurückkehrte. Also um 10:10 Uhr dann. Schauen wir, was haben wir jetzt noch? Circa 10:30 war das. Den Hamish kehrt vom Gespräch mit Miss White zurück. Das könnte dann auch um 10:10 hin. Hm. Ja. Dann Martin Hamish kehrt ins Saathaus zurück. Ah, hier unten. 10:10. Okay. Circa 20:10 steht, muss das sein. Das ist Aha. oben im zweiten Absatz steht. Hamish kehrte zurück ins Saathaus. Das war um 20:10. Achso. Gut, Nee, danke. 20 vor 10, 20 vor 10, sorry. 9:40 Uhr. So. 9:40 Uhr. Ja, no, da hatten wir auch schon was. Gehen in den Hinterhof. Müssen ein paar Sachen doppelt belegt sein. Oder woanders.
Ach ja, das war 59, weil es stand ja um circa 20 vor 10 ging Hamish und Montague in den Hinterhof. Nach 10 Minuten setzte dann seine Inspektion fort und betrat das Wüstenhaus und Hamish kehrte zurück. Also Hamish um 10 vor 10. Ja. Dann war das hier doch richtig. Ja. Nach 10 kehrt er dann von seinem Gespräch zurück. Ja. Ja, dann spielen wir mal ab. Let us summarize. Montague Dunn was poisoned inside the Colonial Collection Room. He forced open the door, which means that someone locked him inside there at 10:20. Martin Hamish was last seen at 10:10. This means that he has approximately 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room. Given that he was club-footed, it is doubtful. Albert also has 10 minutes to lock the door of the Colonial Collection Room, which is quite enough time. Miss White was last seen at 10 o'clock, which means that she had approximately 20 minutes to lock the door. More than enough time. Perfect, Watson. Now, let us ascertain who assisted Martin Hamish in killing Montague Dunn. Ich würde sagen, das ist eindeutig. Ja, Miss White. White hatte Zeit. Miss White hatte 20 Minuten. Das wäre genügend Zeit gewesen, um Montague Dunn einzusperren. Sie hätte die Tür abschließen und Martin Hamish Bescheid geben können, damit dieser das Belüftungssystem aktivieren konnte. Ja. Ja. Okay. Ja, und White selbst ist wahrscheinlich noch zu unerfahren. Oder? Naja, Hamish und White zusammen. Ja. Nee, Albert ist kein Komplize. Ah! White ist eine Komplizin. Margaret White war Martin Hamishs Komplizin bei dem Mord an Montague Dunn. Ihre beruflichen Ambitionen und ihre persönliche gesellschaftliche Situation hatten unter ihrer Trennung von Dunn gelitten. Bisher ist halt wieder die Frage: Gnade oder keine Gnade? Nee, ich würde keine Gnade diesmal. Miss White ist eine gefährliche Frau, die einen raffinierten Mord zu verüben in der Lage ist. Sie flirtete mit Dunns Sohn Albert und trieb später Martin Hamish in den Selbstmord. Sie verdient den Tod am Galgen. Ja. Ein Mord aus Rachsucht verdient keine Gnade. Nicht Rachsucht, Hilfsucht meine ich. But Holmes, how can you be certain that we'll find Miss White here? It is obvious, Watson. Just use your brain. I am using it. I do use it. Now that the rope has tightened around Martin Hamish, Miss White must act to erase all traces of her implication. After the suicide of her accomplice, there is one final trace remaining: the deadly plants of the Divine Syndicate. She will be there. Very good. Shall we go? Just one moment. Now listen to me, Watson. I shall see her alone. You will conceal yourself behind her, quietly. Whatever are you planning? Nothing spectacular. The impulses of women have always been a mystery to me. But she is a bold one, and so we must be cautious. All right. You can count on me, Holmes. Ja, ich ahne schon, was er befürchtet. Mr. Holmes, good day to you. You do not seem surprised, Miss White.
Well, I was expecting you. Not for too long, I believe. So please tell me, as it is still unclear, who planned the murder? Was it you? You were wrong, Mr. Holmes. It was Martin Hamish, then. You managed to convince him to take on a more prominent role. You could not be further from the truth. You think that you can fool me? You don't care what I think. It is difficult to care about someone who is capable of pushing a man to his suicide. It is over, Miss White. The police will be here any minute. Over, perhaps. One moment you were here, and the next, you were on the other side. The other side? No! Stop! Oh no. I beg you not to do this, Miss White. Don't come any closer. Lloyd? Please remain calm. We can help you. Not one step further. Don't try to stop me. Watson, machen Sie sich bereit. Stop this foolishness. You cannot truly want to die. No, it's too late. Nichts da. Well done, Watson. She was not faking. Miss White, you have no right to take your own life. Dr. Watson? Did you just save me? Or worse? Gute Frage. Alle Hinweise gefunden. White ist eine Komplizin, war richtig. Hey. Verständnisvoll okay. Spieler mit derselben Lösung für den Fall 92%. Spieler mit derselben moralischen Entscheidung 77%. Dann sind wir wohl doch ähnlicher, der beim Allgemeinen